Der Ball muss ins Tor und das schaffte Ejan Aljoski in der Meisterschaft schon 7-mal. Aber Achtung, bei Ibe kehrt Tormaschine Oaro hier im Bild ins Team zurück. Ibe kommt in den ersten 20 Minuten zu 3 Eckbällen, aber auch dieser dritte generiert keine wirkliche Torchance. Noch schlimmerer geht es Lugano Saljoski, der erhält als Rechtsaußen keinen Ball, also wird es ihm zu bunt, er wechselt die Seite und sorgt sofort für Wirbel. Foul Rocha, Freistoß. Aljoski tut nur so, es schießt aber Mariani. Alles in allem warten die 4200 Zuschauer im Cornaredo immer noch auf die erste Torchance. Eckball Lugano, Verteidiger Josimovic versucht es aus dem Hinterhalt. Und das ist in der 28. Minute immerhin die beste Torszene des Spiels bisher. Aljoski ist unterdessen auf die rechte Seite zurückgekehrt und sorgt jetzt auch dafür Betrieb. Ein raffiniertes Päschen zum Schluss, zu raffiniert für Cesai. Lugano wird stärker. Mariani und Ibe Guli im Vogel. So langsam kommt Lugano in Fahrt. Es mehren sich die Lugano-Eckbälle, die Lugano-Torszenen, die Lugano-Chancen hier. Eine durch Aguirre, doch in die Pause geht es immer noch mit einem 0:0. Aljoski tanzt in der zweiten Halbzeit als Erster und erhält für seine Darbietung einen Freistoß zugesprochen, den er diesmal wirklich selber ausführt. Golimvogo lässt sich aber auch hier nicht erwischen. Gar zentral kommt der Ball aufs Tor. Schon lange nichts mehr von Ibe gesehen, doch hier kommt Kubo. Kubo, der Japaner Kubo, kämpft sich durchs Verteidigerdickicht. Aber ach, eine Stange ist dann doch noch im Weg. Die Torstange. Auswärtstore bleiben für Ibe und seinen Coach Adi Hütter eine Rarität. Eckball Lugano. Cesai, so frei steht er und dass er hier eine große Chance verpasst hat, verrät er körpersprachlich gleich selbst. Es bleibt bei Torchancen ansetzen. Hier Oaro, vielversprechend, dann aber mit einem Oh-Nein-Pass. Das Spiel ein einziger Krampf. Keine Tore heute im Cornaredo, auch keines von Ercan Aljoski, obwohl der sich bis zum Schluss generös einsetzt und bemüht. Was für eine Nullnummer! Mamma mia!